Down. Easy. Light, Mann. Ja, schaut geil aus. Das ist anders bequem. Mir gelangt a fetter Stuhl, weil sonst penn ich ein. Und ich muss aktiv sein beim Fischen. Ich muss aktiv sein. Scheiße, ich muss immer wieder die Angeln kontrollieren, ich muss immer wieder aufpassen. Ja, das tu ich auch, aber irgendwann musst du auch mal schlafen, ne? Und dann schlaf ich halt wie Gott in Frankreich und nicht auf irgendeinem Boden mit so dünner Matten und so einem Dreck. Oh, schlafen ständig Luft. Wenn ich eine Nacht rausgehe. Ja, da schlaft man schon ein wenig. Das ist schon geil. Ich mag da schon ein wenig schlafen. Wegen heute. Konzentriert sein, wenn ich wieder den Köder wechseln muss. Naja. Wenn ich einen anderen präsentieren muss, weißt du, danach. Musst du immer wieder wen anders präsentieren. Ja klar, klar muss man das, aber. Oh, bei mir ist einer. Oh, das ist besser. Doch. Ja, Bot, glaub ich. Muss ich mal anhauen. Ich such noch, kannst schauen. Er ist hinten. So, na, da bist du. Ist der zweite auch da? Weiß ich nicht. Ich hab nix gesehen. Ich hab nix, ich hab nix geschaut. Ah, doch, ich seh. Nein, das ist der. Das ist kein. Das war ich. Ich hab ihn zusammengeschossen. Ja. Pickerlhaxen gibt's ja in anders geil. Sagst du da dazu? Warte, ne? Find ich geil. Da liegt mein Medipack. Kannst du Minis mitnehmen oder irgend sowas? Ja, ja, klar. Wow. Handgranaten, Alter. Close. Close, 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 close. Komm. Oh, da hinten, los. Da ist ein Bot. Den du grad. Ah, die haben keine Bots. Alter, Alter, ich hab einen fetten Hit gehabt. Warte mal, die kennt die auch. Oh, 46. Er brennt, ich hab ihn verbrennt. Ja, down, einer ist down. Ja, down, geil. Das hängt da nicht. Alter, das Können wir nicht hingehen, gell? Alter, Minis hab ich vergessen. Sind die unten drin, oder was? Ja, da liegen auch noch Minis. Ja, die, was du, Mark. Wo ist der? Was? Diese? Nein, schießt er mich aber. Nein, hab ich nicht. Pass auf, ey. Hab ihn. Easy, oder? Alter, bist du ein Matz. Wow, Headshot. Möchte nur so sagen. Leck mich am Arsch. So, das wär jetzt zu Ende. Grüß euch, habe die Ehre, Mahlzeit. Wieder mal ein Video, Content auf meinem Kanal, ne? Weiß jeder. Babuse, am Start. Ja. Sag mal Servus. Grüß Gott. Ich bin gerade intens beim Anbauen. Ah, ja. Der ist immer konzentriert. Sind da keine drin, oder was, in dem Ding? Ja, ja, links schießen, ich hab schon gehört. Schießen auf dem Hai. Ja. Wo stehen die? Ich nix gesehen. Das mag ich nicht. Ist klar, ne? Ich hab noch Flamings, Alter. Warte mal, da hinten ist irgendwas gebaut worden. Der Fight. Ah, im Wasser ist der Hai, seh ich, oder? Da ist er, im Wasser ist der Typ. Ah, ich seh ihn. Down! Easy. Jetzt holen wir uns die anderen. Ich glaub, da sind noch drin in der Holzbox. Oder? Scheiße, jetzt kommt der Hai. Holst du den Typen, oder was? Da ist er! Was macht diese? Zwei. Keine Ahnung, was die machen. Oh, weiß. Oh, down. Muss ich hin? Oder war das der zweite? Nein, nein. Der kommt. Ups, nice. Easy. Ja, das war meine andere Basis. Irgendwie anders ausgerott, die Burschen. Da war noch Biggie. Jetzt ist der andere auch gestorben. Oh, drei Biggies haben die. Und eine lilane Pump. Und eine blaue. Oh, goldes Jaguar. Nimm ich doch glatt. Was hast du für eins gehabt? Ein grüns. Ja, hab ich. Ich hab Scar und 600 Schuss, wenn du sie brauchst. Ja, ja. Aber ich hau jetzt nicht. Drei Minis. Gehst da noch weiter und nimm den Mini noch mit. Ein Biggie hab ich drei. Ich darf die Flamegranaten schon gern mitnehmen eigentlich. Wie viele Biggies hast du? Ich hab nur ein Mini und ein Medipack. Gib mir mal ein Mini. Ich hab drei. Oder ich geb dir deine, warte mal. Nein, da, nimm mir die zwei Schwammerl mit. Achso, du bist ein. Ja, ich hätt jetzt die Ding mitgenommen. War ein Helikopter, gell? Also mal ganz locker eine Basis. Kannst du die Minis mitnehmen? Ja, hab ich dabei. Dann nemm ich die. Ja, wir haben bloß vier Schuss drin, aber geil war's schon. Oh. Ja, ich nemm die mit. Flaming Granate. Da müssen wir zusammen. Ein Helikopter war unten noch. Ziemlich close, aber gut. Ah, ja, gut. Können wir da laufen? Aufgeladen. Easy win. Hast du goldene Dinger oder was? Jaguar. Mhm. Aber Headshot mit Jaguar ist sowieso wurscht, ob's Gold oder grün ist, oder? Das ist ja sowieso hin. Aber wenn du nicht Headshot-mäßig triffst, kriegt halt die goldene mehr ab. Naja, klar, klar, klar. Ich hab die grüne 86, die blaue 91. Noch nicht, weiß ich gar nicht, glaub ich 93, 94. Und eine Kiste unten. Bin ich. Noch ein Holz. Sixpack, super. Vorher hab ich eins verballert. Sixpack. Ja, aber jetzt vier Schuss in der Granaten muss bringen, ja, aber weiter, nicht, dass der Gegner noch nimmt. Ah, okay. Das ist blöd, wenn wir jetzt da runter gehen, ne? Gehen wir aufs Farm so mal. Da unten eins. Da gehen wir so. Weil ich flame gleich. Geh noch ein bissel runter. Ich weiß, dass die da drin haben. Da hinten fährt der Boot, gell? Nur so zur Info. Scheiße, ich triff's nicht, ja. Ich muss die flamen, Alter. Ah, das ist Gang. Wieso haben die da eingebaut? Nein, das ist nicht Gang. Ja, da steht aber Gang da. 100. Ach so, nein, das ist nicht Gang, stimmt. Na, du, wenn du mit dem Ding da schießt, dann. Ja, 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 jetzt komm ich schon mit. Mit der Pingen. Was machen die? Jetzt hauen sie ab, die Feigen. Die verfolgen wir wieder. Die sind schon weg, die sind schon weg. Lass das Trampo. Fliegen wir ihnen nach. Die haben Angst. Gegenüber ist ein Boot gelandet gewesen, also. Wo sind sie? Fliegen jetzt weit für, der steht da auf der Straße. Der baut aber nicht. Hinter dir. Bau, bau, bau. Mein Gott. Ist ganz von hinten angegangen, oder? 27 weiß. Muss man aufpassen. Und down. Nice. Was für einen linken, oder? Ja, rechten, den rechten. 54. Oh. Alter, da kummt noch einer. Was? Hops. Da schießt noch einer. Kummt noch einer, ja. Wo is der? Von hinten, da wo das Boot gelandet is. Seh ich net. Wo mich Sachen dann hinballert. Zu close. Na, schon weiter hinten, aber in der Richtung. Was haben die jetzt gehabt eigentlich? Diese Richtung. Der is hinter uns. Ich muss mich healen, ich muss mich healen. Ja. Oh, der hat fette Hits. Muss uffi. Nee. Wo is er? Seh ich net. Ah, da unten steht er. 31, fett getroffen. Jetzt hauen se wieder ab. Ja. Auf 27. Die trennen sich. Was sollen wir machen? Nachher, oder was? Hinter dir. Schießen se wieder hinter uns. Pass auf, die hinter uns auf, gell? Triff ich genau am Baum. Wo is denn der? Da. Is noch einer. Hinten, jetzt schießen, jetzt schießen die hinten und andere Basis. Hauen wir ab mit dem Trampo. Ja, wohin? Ja, wart schnell, Zone. Wo is der? Hast du die Mauer gebaut? Ja, ja. Oh, jetzt trifft er mich. Oh, down! Lächerlich! Lass mal hier, oder? Da kannst du mit dem Trampo hinfliegen, ich geh so hin. Hinten lauft noch einer, wie wir. Ich glaub, die waren noch gegangen. Links kommen auch noch mal einer. Oh, lecker. Aber der healt jetzt den anderen da unten. Siehst du das? Ja, ich mach schnell da auf. Neuer Trampo, weißt du das? Na gleich. Klar, den noch gern. Wieder die healen sich. Ja, das hilft net. Ja, natürlich vor uns. Boah, 46, oh, weiß, absolut weiß. Geh hin. Haut auch schon wieder ab, oder? Da rechts sind auch drin. Ja, der is da rumgelaufen, ich glaub, es is der. One down. Nice. Jetzt kommt da hinten noch einer. Ja, da hinten steht noch einer. Braucht den sein Loot unbedingt, weil ich hab keinen Schuss mehr. Oh, 96. Nice, Alter. Da is noch einer. Alter, ich hab grad 30 Schuss, ist gut. Oh, der is zwei angegangen. An der Seite. Scheiße, die sind über mir. Oh, grad noch, hey. Haben wir schnell ein Biggie, ey. Der is über mir wieder. Brauch absolute Hilfe. Bin da. Boah! Was? Ja, hat mich hart getroffen. Jetzt kommt der andere auch noch. Da unten is auch noch einer drin. Ja, ja. Zu Stress? Nein, nein. Ja, kommt halt da unten rein. Und über mir is auch einer. Ah, jetzt ballert sie aus. Oh, voll oben getroffen. Du bist safe, oder? Einigermaßen. Ja. Der is über mir. Komm rüber. Jetzt is einer runtergefallen. weitergelaufen nach links von mir. Is über mir noch einer? Ja, ja. Ich hab grad nur 30 Schuss in der. Ja. Ich hab 300. Oh, das war knapp. Der is safe noch über mir. Ja, ich versuch zum Snipern. Jetzt kommt Zone, gell? Ich schau, dass die vor mir gehen. Ich hab noch zwei Trampos, vielleicht brauch ich Oh, jetzt haben sie einen gesnipert hinter mir. Also der über dir is hin. Na, da is noch einer. Der is runnergefallen. Na. Was jetzt? Der is um. Der holt sich den Loot. Ja, ab, Alter. Ich muss abhauen. Bleib aber bei dir einigermaßen da. Ich geh da unten zu den Baum. Die fliegen auch. Ja. Der is bei mir. Ja. Wo is er? Jetzt haut er wieder ab. Kommt zu dir, oder? Ja. Wo sind denn die restlichen? Ich komm zu dir. Ah, da noch einer. Ich seh's, ich seh's. Warte, den muss ich snipen. Oh, 100 hab ich ihm gegeben. Kommst du klar? Ich hab da auch eine Baustelle. Er is um, gell? Die Stadt. Alter, is das intens. Der andere steht da oben. Ja, ich kann jetzt nicht, ich muss mich healen. Wart, wart. Ja, ja, heal dich. Der hat Zonenstress ohne Ende, der Bursch da. Ja, ja. Fall runter. Ziemlich weit gefallen. Fliegt. Kommt zu mir. Er is bei mir da. Bei mir da. Ja, ich hab ihn! Anders gesniped, Alter. Sind so zwei. Der war gleich hin. Wo is der letzte? Ja, bei mir is einer. Ja, ja. Triff ich noch nicht. Aber irgendwo geht. Ah, da is noch einer hinten. Seh ich schon. Einen hab ich! Warte, ich hab den gleich. Voll runter. Das will ich gar nicht. Jawohl! So schaut's aus, Leute. Easy win, was hab ich denn gesagt? Puh, tschüss. Alter, Puls 3000, Alter. 8 Kills. 10 Prozent Zielgenauigkeit. Gut, kann man noch dran arbeiten. Klar, weil für das, dass wir schon ewig nicht mehr gespielt haben, muss man auch sagen. 5 Kills, 6 Prozent. Passt. Liken und abonnieren, Riesenthema. Es wird hochgeladen, weil Content.